Hallo zusammen, ich bin Katharina, ich arbeite bei Betty Bossi als Rezeptredaktorin und ich liebe Mailänderle-Teig und als Kitchen-Hack zeige ich euch, wie man aus Resten Tischkärtchen macht. Und aus dem Resteteig tue ich jetzt ein paar Formen ausstechen, lege es aufs Backblech und sie backen. Und für das Kärtchen dran zu machen, machen wir noch ein Loch. Ich tue es jetzt noch in die Schoki.